Der nächste spektakuläre Auftritt in Stuttgart, nachdem wir 5:4 gegen Köln zu Hause gespielt haben. Wahnsinn, was da schon wieder abging. Heute beim VfB. Bisschen weniger Gegentore wäre ganz geil. Wenn ich genauso viele Tore schieße, bin ich eigentlich damit ganz d'accord. Also einverstanden. Für alle Französisch-Feinde. Und genau, starten wir rein. Umfrage läuft noch. Der zweite Teil, der zweite Part. Aus welchem Land in Europa wird denn unser Verein sein, mit dem wir in EAFC 26 reinstarten? Und wer oder wie gut starten die Stuttgarter hier in dieses Spiel? So gut! Und mein Vorhaben ist schon nach 3 Minuten für die Cuts. Weniger Gegentore. Erstmal 1, mal gucken, wenn es dabei bleibt. Aber geht doch wieder niemand hin. Die Grätsche kommt auch wieder zu spät. Das ist symbolisch immer unsere Ausrede. Oh, wir haben es ja noch versucht irgendwie zu verhindern. Aber die Grätsche kam dann zu spät. Und das zweite Tor von Enkiso im dritten Spiel. Gute Quote. Tja, das wird eine happige Aufgabe. Auf jeden Fall. Ich glaube sogar vor unserem nächsten Champions League Spiel. Ich kann mir vorstellen, nach dem Spiel hier in der Liga geht es dann auch mal wieder rein in die Champions League. Aber wenn wir so hier spielen und so verteidigen, dann wird das nichts. Aber Quiroga, der Einzige, der hier sich ein bisschen dagegen stemmt. Achtung, die nächste Chance für den VfB. Ja, wir brauchen ein bisschen irgendwie. Also wir sind noch nicht drin im Spiel. Viele Fehler, viele Unzulässigkeit und der VfB, ja, ist einfach gut drin. In dem Spiel. Hat die Anfangsphase genutzt, aber vielleicht wir jetzt über Zubimendi, Fofana. Ja, ist ja alles schön und gut, aber wir kommen auch hier wieder nicht durch. Wir müssen es so spielen, wie ich es halt spielen muss. Kein 1 gegen 1 Duell, aber jetzt vielleicht Uso. Und wenn es einer kann, dann er. Wenn einer hier 1 gegen 1 gegen gehen kann, dann ist es Usun. Weil die anderen bleiben irgendwie immer hängen. Übersteiger ist auch nicht möglich, weil es wird immer abgeblockt vom Gegner. Die nächste Chance wieder Enkiso. Fofana dazwischen. Ja, es wird nicht immer so spektakulär und so leicht wie gegen den FC im letzten Spiel. Da haben wir auch mal solche Spieler mit dabei. Oh, wir laden den Gegner ein zum Tore schießen. Das geht nicht. Aber es ist so vorhersehbar. Vergesst meinen Anfangssatz. Ich möchte hier heute weniger Gegentore bekommen. Das hat sich jetzt schon erledigt. Sind jetzt schon 2 nach 15 Minuten. Fagir. Es geht auch vorher niemand drauf. Die stehen alle rum, stehen alle schön auf einer Linie. Die gucken zu, die haben die besten Plätze. So kannst du einfach keine Spiele gewinnen. Bislang. Zubimendi, Usun. Vielleicht ja jetzt mal ein gescheiter Angriff. Adingra über rechts. Der ist noch überhaupt nicht präsent hier. Bislang Usun wieder. Über den geht echt sehr, sehr viel. Aber ihr seht doch, wie es um den Strafraum wieder aussieht. Da stehen wieder 6 Mann. Gut sortiert. Die verschieben alle richtig gut mit. Und dann ist irgendwann mal die Lücke frei. Die müssen wir freispielen. Und dann geht's doch auch. Fofana 2-1. Nach 20 Minuten. Also jeder ist hier heute auf seine Kosten bislang gekommen. Ich sag ja, spektakulär. Immer wieder. Es fallen viele Tore. Ich glaube, so unter 2, 3 Toren mache ich es auch einfach nicht. So, und dann wird leider dieses Foul zurückgepfiffen, was für mich auch kein Foul war. Normaler Zweikampf. Darf auch mal erlaubt sein, finde ich. So, und jetzt, da müssen wir direkt da sein. Und dann umschalten. Direkt Fofana. Und Adingra, setzt euch durch. Also das muss auch unbedingt verbessert werden, dass sie nicht immer blind gegen den Gegner laufen, sondern eventuell auch mal vorbei. Es gibt auch die Gelegenheit, ich weiß nicht, ob ihr es wusstet, dass man am Gegner vorbeiläuft. Guck mal hier, so wie James. Wieder Fagir. Achtung, der setzt sich durch. Guck mal, so einfach. So einfach geht das. Tore schießen einfach und leicht gemacht. Am Reißbrett. Das ist der Hammer. 3 Spielzüge vorher war dieses Tor schon klar. Weil die es einfach besser machen und auch anders machen als wir. Weil sie es auch einfach machen dürfen. So muss man das ja sagen. Hier, da war das schon klar. Der kommt auch nicht in Zweikampf rein. Und
Fagir, natürlich. Setzt den dann oben in den Winkel rein. Warum auch nicht? Da kannst du nur mit dem Kopf schütteln. 3 Gegentore schon wieder in 26 Minuten. Boah, das ist auch echt anstrengend. Sage ich euch, wie es ist. Anstrengend und nervig. Ganz einfach. Guck mal, bei uns Ekitike. Da muss nur ein Stuttgarter ihn von hinten anpusten und der ist weg. So, nächste Chance. Gibt wahrscheinlich gleich das nächste Gegentor. Fagir setzt sich durch, aber da gibt es auch wieder ein Frei. Das muss man mir auch bei einer ruhigen Minute erklären, warum mir jeder Zweikampf abgepfiffen wird. Jeder Kontakt. Wir spielen Fußball. Es ist kein Basketball, noch kein Handball, wo jeder Kontakt abgepfiffen wird. Es ist Fußball. Ekitike, oh, direkt zum Gegner. Das ist bislang eine Halbzeit zum Vergessen. Also bis auf den Anschlusstreffer, den wir gemacht haben, sind die Stuttgarter hier, ja, einfach feldüberlegen, einfach besser. Wir kriegen hier leider nichts geschissen, momentan, oder haben auch leider keine Antwort. Jetzt vielleicht, Adingra, Ekitike lässt sich fallen, ist wieder mit dem Rücken zum Tor, da stehen schon wieder 4, 5 Mann, perfekt aufgereiht. Du kannst nichts machen, du kommst hinten nicht durch. Du musst es mit Weitschüssen sogar probieren. Jetzt vielleicht Uso, nächste Chance und natürlich auch dieser Ball geht rein. Freunde, komm, wir haben jetzt schon 5 Tore in einer halben Stunde. Wo soll das noch enden? Das geht am Ende 7-6 aus für Stuttgart wahrscheinlich, wenn das so weitergeht. Aber wie willst du denn anders Tore machen? Ball durchstecken ist nicht. Den Durchbruch schaffe ich nicht. Also muss ich es ja mit Weitschüssen nicht. Ich muss quasi nur Spieler verpflichten, die bei weiter Schuss eine 90 haben. Oder eine 80, keine Ahnung. Reicht ja auch, wenn du eine 70 wahrscheinlich hast. So, nächste Chance vielleicht auf den Ausgleich. Das können vor der Pause auch noch 3-3 stehen. Warum nicht? Usun. Fofana, jetzt probiert erstmal von Weiten. Ja, der geht jetzt mal nicht rein. Fofana hat so Dinge auch schon gemacht. Aber momentan, oder der Schuss durfte nicht reingehen. Ist leider nicht möglich, aber vielleicht finden wir ja irgendwann mal in die Zweikämpfe. Oder wir gewinnen mal einen Zweikampf, weiß ich ja nicht. Wann wir das mal vorhaben. Hier, Adingra lässt sich auch zu leicht wieder abkochen. Ekitike wird einfach abgeblockt, prallt ab, als wäre das so eine Gummibauer. So, jetzt mal Fofana, Ball gewonnen. Zubimendi, Usun. Auch wieder 2, 3 Mann da. Da ist auch keine Chance aufzudrehen. Guck mal, wie instinktiv die da nach hinten laufen. Weil sie genau wissen, was als nächstes passiert. Aber hier wissen sie nicht, was als nächstes passiert. Und natürlich Hugo Ekitike mit dem 3:3 mit der 180 noch vor der Pause. Ja, ihr merkt, ich bin vielleicht gar nicht mehr so überrascht, dass so Dinge passieren, weil man sie einfach in jedem Spiel erlebt. Mal mehr, mal weniger. Jetzt schon 6 Tore, 3:3. Und ich habe am Ende ein Torverhältnis von 100:60 wahrscheinlich, wenn das so weitergeht. Auf Ekitikes Verlass. 3. Tor im 5. Spiel. Aber vielleicht wird die zweite Halbzeit dafür ein bisschen, weiß ich nicht, entspannter, weil jetzt schon das ganze Pulver verschossen wurde. Ich glaube es auch eher nicht. Was ich mir da schon wieder selber vorgaukel. Oh, komm, keine Ecke. Oh, letzte Aktion vor der Pause. Ecke kommt. Quiroga muss er haben. Oh, aber nicht in die Mitte. Direkt in die Mitte. Und Santos hat den Ball. Jetzt ist erstmal kurz verschnaufen angesagt. Kurze Pause. 3:3. Was auch wieder nicht hätte sein müssen. Ey, die Gegentore, wenn wir uns die nochmal angucken. Oder ich beim Schnitt. Ich werde auch die Hände vom Kopf schlagen. Also wirklich, wie wir die manchmal hinten reinkriegen. Und die gehen halt auch immer rein. Und es ist so vorhersehbar. Also ihr müsst mal darauf achten, wenn ich sage, der geht jetzt rein, da kannst du nichts machen. Es ist in 9 von 10 Fällen eigentlich der Fall immer, dass ich so Tore auch richtig vorhersage. Weil ich einfach weiß, wie dieses Spiel läuft. So, Achtung, Bart, nächste Chance. Achtung, nächster Schuss. Und es ist auch wieder jeder Schuss ein Treffer. Das ist auch so unlogisch, wirklich. Fagir mit dem 4:3. Ich glaube, auch sein Dreierpack. Dass die Keeper den zum Beispiel auch nicht halten können, das ist auch so unrealistisch, wirklich. Also schaut euch das mal an. Das ist jetzt unbedingt nicht die Spitzenposition. Und er ist jetzt auch nicht so platziert, dass du den nicht als Keeper hättest halten können. Hier sehen wir es vielleicht nochmal ein bisschen besser. Ja klar, da fehlt dann auch der Linksverteidiger. Da lösen wir dann wieder die Abwehr auf.
Aber den kannst du auch halten. Also, tut mir leid, das hat man jetzt zwar nicht gesehen, aber ich glaube auch der Ball war haltbar. Definitiv. Na gut, aber wir haben ja noch Zeit. Wird wahrscheinlich nicht das letzte Tor sein, sowohl für den VfB als wahrscheinlich auch hoffentlich für uns. Jetzt vielleicht, nächste Chance. Adingra dreht sich und rein ins lange Eck. Aber bei uns geht er vorbei. Bei uns hat das Spiel, ja, eine andere Geschichte zu schreiben. Vorne drauf gehen. Irgendwie versuchen, in die Zweikämpfe reinzukommen, aber wir schaffen es heute gar nicht. Wir schaffen es heute nicht vernünftig in die Zweikämpfe rein. Und somit ist das natürlich leichtes Spiel für den VfB. Wir kommen nicht hin. Hier, guck mal, Karasor, James, die haben so viel Platz. Die haben einen Radius von 5 bis 10 Meter. Wir kommen nicht in die Zweikämpfe rein. Von Anfang bis Ende. Das ist heute wieder eine Leistung, ey. Ich frage mich, wie wir 3 Tore geschossen haben. Nicht zu erklären. Und dann hast du wieder Spiele wie gegen den 1. FC Köln beispielsweise. Da drehst du mal das Spiel innerhalb von 10 Minuten. Hast dir aber vorher 3 Gegentore abgeholt, auch innerhalb von 10 Minuten. Muss man nicht unbedingt verstehen, oder? Fofana, schade, der Ball in die Tiefe. Klappt natürlich nicht. 4-4-2 ist nochmal eine Option, um das Ganze mal breiter zu machen. Vorne mit 2 Spitzen, aber selbst das würde heute nichts bringen. Weil es kommt einfach jeder Ball an beim VfB. Und dann kriegen wir es nicht schnell genug umgeschaltet. Fofana. Außen auf Quiroga und Ekitike am kurzen Pfosten. Wenn er jetzt mal sich anbietet, sehr schön. Und jetzt? Wo sind die Mitspieler? Da sind wieder 2, 3 Mann um ihn herum. Der Ball ist einfach weg. Nichts zu machen. Zubimendi jetzt. Gut aufgepasst. Wer zeigt mir den Laufweg an? Fofana. Und der macht den jetzt alleine. Weg. Ekitike muss weg. Fofana! Aber machen! So eine große Chance. Also das waren mit so die leichtesten Situationen hier. Die größten Chancen, die müssen rein. Ich weiß nicht, was er da macht. Schieb ihn doch einfach flach ins Eck. Ist doch gar nicht so schwer. Möchte man meinen, ne? Aber gut, was weiß ich denn schon. So, Duro für Ekitike, auch wenn er getroffen hat. Ich finde in den letzten Spielen so ein bisschen, ja, abgetaucht. Ich meine, darf er auch mal, gar kein Problem, aber möglichst nicht so oft. Ehrlich gesagt, wir brauchen seine Tore, wir brauchen seine Präsenz. Aber wie gesagt, du kannst auch vorne einen Spieler hinstellen, der eine 99 hat. Bei Stärke, bei Kraft. Ich glaube, selbst ein Drittligaspieler würde den verteidigt kriegen. Aber gut, machen wir weiter. Der Ball ist im Aus. Wir haben noch 25 Minuten hier, um wieder ein 5:4 zu schaffen. Und schon wieder 4 Gegentore auf jeden Fall. Also das ist echt hammerhart. Bahoya. Erste Chance, Usun. Ne, Duro, Quatsch, da ist Duro. Erste Aktion, Duro. Und der Keeper, der haut da eine Reaktion raus. Reaktionsschnelligkeit unter einer Millisekunde. So gefühlt. Nächster Eck bei Fofana. Wäre mal wieder Zeit, aber wir schaffen es einfach nicht. Adingra. Nächste Chance und vorne drauf, von alleine, geht ins Pressing rein. Müssen wir gewinnen. Brentwaite gewinnt da. Fofana so oben. Bahoya nicht weglaufen, komm entgegen. Muss dem Ball schon entgegenkommen. Bahoya, Duro. Dreht sich um Chabot. Müsste eigentlich auch. Oh, wir kriegen Freistoß. Oh. Aus sehr guter Position. Haben wir denn irgendeinen, der hier schießen kann? Usun kann das. Duro kann das. Der hat eine höhere Kraft. Efe. Ja, wir machen es mal mit Usun. Versuch Nummer 10.000 hier einen Freistoß endlich mal reinzukriegen. Komm, mit vernünftiger Kraft müsste das doch eigentlich klappen. So, 3,5 Balken. 71. Minute. Ich gehe da einfach nicht rein. Warum nicht? Mehr kann ich nicht machen. Ich habe sogar auf grünen Time-Finish gewartet, aber selbst das hat nicht geklappt. Schauen wir mal jetzt. Zubimendi, da ist Brentwaite. Das klappt doch. 4:4. Und endlich mal wieder ein Eckballtor. Da habe ich auch so lange drauf gewartet. So viel ausprobiert, so viele Spieler. Und es hat wohl bis zum Spiel in Stuttgart gedauert. Oder dauern müssen, bis wir mal ein Eckballtor machen. Und es brauchte Zubimendi. Hier, ist auch eigentlich ganz einfach. Setzt sich durch im Zweikampf, ist früher am Ball. Gutes Timing und dann der Ball unten auf dem Boden als Aufsetzer. Ist der eigentlich nicht zu halten. Also 4:4. Auch wieder 8 Tore.
Und das Geile ist, wie gesagt, du kannst es nicht verhindern. Egal, ich hätte mich auch mit einer Fünferkette hinten reinstellen können. Achtung, die nächste Chance. Da ist Winter zum ersten und es gibt Abschuss. Ich dachte, der schießt den jetzt rein oder ich mache irgendwie ein Eigentor. Du kannst mit 6, 7 Mann dich hinten reinstellen. Du kannst so defensiv spielen, so dicht. Die KI findet immer eine Lücke. So, aber jetzt will ich natürlich, also selbstverständlich will ich das Spiel noch gewinnen. Ist mir dann auch scheißegal, wenn es wieder ein 5-4 wird. Bahoya, nächste Chance, Duro läuft durch. Aber auch da im 1 gegen 1 ist nicht viel zu holen. So, die nächste Chance für den VfB. Enkiso, Fagir. Reicht heute, er hat schon 3 Tore gemacht. Enkiso gegen Quiroga. Ja, Quiroga gewinnt den ersten Zweikampf, gewinnt auch den zweiten. Reinbeißen, irgendwie. Zubimendi. Bahoya und Quiroga, komm, lauf durch. Jawohl, der ist schnell, der will's. Duro zeigt's an in der Mitte, der will den Ball haben. Duro legt nochmal auf Adingra. Oh, das war zu kompliziert. Ja, aber ich habe den besseren Mann gesehen. Ich würde das auch jederzeit wieder so machen. Wenn er da sich ein bisschen besser positioniert, dann steht's 5-4. Nächste Chance, Duro ist da. Mit Usum, von dem haben wir noch nicht so viel gesehen. Aber vielleicht ja jetzt. Vielleicht müssen es die Schlussminuten wieder richten. Nochmal Zubimendi auf Branthwaite. Hat ganz gut geklappt. Vielleicht ein zweites Mal. Diesmal kommt Fofana auf der Linie. Chance lebt noch. Duro. Adingra. Jetzt wird es nochmal ein richtiges Hammerspiel. Oben Bahoya. Gut gesehen. Auf Spitzenwinkel Bahoya. Und Duro mit dem Kopf. Es ist unfassbar. Es ist nicht zu glauben, was hier los ist. Wieder 9 Tore. Wieder ein 5-4. Diesmal auswärts. Und wieder drehen wir die Partie. Also wenn man uns eines nicht absprechen kann, bei all der Defensivschwäche, wir zeigen Moral, wir spielen bis zum Schluss, wir haben die Chancen und wir haben auch das Spielglück, hier setzt sich Duro durch, auch wieder per Aufsätze, aber gut, das war dann auch nicht mehr schwer, wenn der Keeper nicht im Tor ist, aber alleine wieder dieser Spielverlauf, lasst euch das nochmal durch den Kopf gehen, die letzten beiden Spiele, wenn euch einer fragt, wie würdet ihr den Karrieremodus beschreiben, dann zeigt ihm einfach meine Videos. Diese beiden Spiele jetzt, gegen Stuttgart, gegen Köln, das lässt mich echt mit vielen Fragezeichen zurück, aber es ist sowas von egal. Ey, am Ende gibt es 3 Punkte, wenn wir das hier noch schaffen, aber es ist ja noch nicht vorbei, aufgepasst. Ich sehe es noch nicht, dass wir hier gewonnen haben. Die Stuttgarter können immer noch auf 5-5 stellen. Und ich glaube, eine Chance kriegen sie noch. Vielleicht ja jetzt durch den Freischuss, aber den machen sie nicht direkt, oder? Enkiso, oh, abseits, der steht immer abseits, ja. Gute Variante, ja, muss man den lassen, gar nicht schlecht, aber der durfte nicht reingehen. Auf gar keinen Fall. So, und das wird es gewesen sein. Die letzten Sekunden hier, 3 Minuten gibt es oben drauf. Was ist das für ein Spiel? Gibt sogar 3 Minuten Nachspielzeit. Das ist mehr als die letzten Spiele zusammen wahrscheinlich gerechnet. Adingra nochmal. Und da ist Uso. Abseits. Dann hätte es 6-4 gestanden. So, aber ich glaube und ich hoffe, dass das reicht. 5-4. Noch 30 Sekunden. Das reicht, glaube ich, nicht mehr. Und dann darf der Schiri gerne abpfeifen. Und wir haben am Ende wieder 9 Tore, wieder ein 5-4 für uns. Wieder viel Spektakel. Viele Fragezeichen, die mich hier zurücklassen. Aber gut, ich sag mal unter dem Strich, juckt das doch keinen, oder? Wir gewinnen, wir haben 3 Punkte und nur das zählt. Und dann spielen die anderen schön weiter unentschieden. Dortmund unentschieden, die kommen auch noch nicht so recht in die Saison rein. Freiburg unentschieden und jetzt gibt es das nächste Champions League Spiel gegen den FC Sevilla. Die eigentlich die Europa League für sich abonniert haben und mal eine Zeit lang, ich glaube, 3-mal hintereinander gewonnen haben, kann das sein? Und jetzt geht's rein ins nächste Heimspiel. Und der nächste versucht zu Hause zu gewinnen, das ein bisschen entspannter hinzukriegen, aber das wird nicht klappen. Ich glaube, wir werden hier viel Spektakel haben. Die sind ja, mit einem Sieg reingestartet, haben ja einige Namen, die man schon mal gehört hat. Djibril Sow zum Beispiel, Ex-Frankfurter, Luke Bacchio, war mal bei der Hertha und beim VfL Wolfsburg. Atobolo bei Freiburg auf der Bank. Ejuke, den habe ich auch, glaube ich, bei der Hertha in Erinnerung. Vandenberg hat bei Schalke zum Beispiel mal gespielt. Bei Liverpool, Touré, also ja, auch so ähnlich stark wie wir, würde ich sagen. Auch von der Gesamtstärke her. Aber ich weiß es nicht. Ich weiß nicht, was bei rumkommt. Ich kann da gar keine Prognose abgeben. Das ist einfach super, super schwer. Weil einfach jedes Spiel anders ist. Mal hast du dann ein 0-0 mit dabei, bestimmt, wo ich mir dann denke, hä? Und dann hast du halt mal wieder 2 5-4 Spieler mit dabei. Wir gucken kurz auf die Tabelle der Bundesliga.
Ja, wir sind hinter Porto, hinter Dortmund, aber wie gesagt, ist das erste Spiel gewesen. Da male ich jetzt noch nicht den Teufel an die Wand, ehrlich gesagt. So, Bundesliga. Das ist unser tägliches Geschäft hier. 16:13. Also, ihr seht selber, wir sind trotzdem Zweiter aufgrund der meisten Gegentore. 13 Gegentore. Guck mal, selbst Union hat nur 8. Ja, haben zwar immer noch nicht gewonnen und Bremen auch noch nicht. Darmstadt 11., Dortmund 13. Ja, mühsam ernährt sich das Eichhörnchen, würde ich sagen. Kiel ist eine Überraschung, finde ich. Platz 8, Hamburg 9., Heidenheim 10. Ich glaube, die 3 Aufsteiger, ne? Oder? Weiß ich gar nicht, wie das jetzt in diesem Karrieredurchlauf hier war. Ja, ich hoffe nur irgendwann, dass wir defensiv das ein bisschen stabiler reinkriegen. Aber man wird immer wieder so Spiele haben. Ich glaube, dass wenn wir nie ganz abgestellt bekommen, da kann ich noch auch 10.000 Mal die Aufstellung umstellen. Und wenn ich jetzt die Nachricht hier schon wieder lese, da kriege ich schon wieder Krätze hier. Ich glaube, mit mir wäre es, was hat er gesagt? Mit mir wäre es gegen den VfB Stuttgart besser gelaufen, ja. Mit der hätten wir bestimmt 6 Punkte bekommen, anstatt 3 Punkte. Quatsch, guck mal, auch diese Chats, da muss so viel überarbeitet werden, krass. Normalerweise müsste EA mal ein Jahr Pause machen, um so viel Fehler zu beheben. Naja, egal, ich habe trotzdem Spaß, ihr habt hoffentlich auch Spaß bei all dem, was hier passiert. Macht noch gerne mit bei der Umfrage, aus welchem Land soll denn unsere erste Mannschaft kommen, mit der wir in EA FC 26 reinstarten werden. Macht's gut, bis zum nächsten Part und ciao.